Halli, hallo bei der nächsten Episode von Witcher 3 Wild Hunt. Und wir sind hier vor der Tür von Triss Merigold und wir machen uns bereit, zum Maskenball zu gehen. Den Geralt haben wir doch so schön angezogen. Die Maske haben wir auch schon an. Wir sind schon bereit. Wir gehen jetzt zu Triss und geben ihr die Fuchsmaske. Marigold, wo bist du? Schön alle elegant angezogen. Hä? Donnerwetter, du hast mein Anliegen ja wirklich beherzigt. Ja. War das denn nicht ernst gemeint? Ich habe noch Zeit, mich umzuziehen. Wag es ja nicht. Du siehst toll aus. Hast du alles gekriegt? Alles ist fertig. Wir können gehen. Wie schade, dass solche Anlässe so selten sind. Ohne sie würde ich dich nie in Schale sehen. Das verdammte Wams scheuert in den Achseln. Ich glaube, da wurden Drähte eingenäht. Ich werde dein heldenhaftes Leiden pausenlos bewundern. Also dann, gehen wir? Machen wir doch. Komm, jetzt tu nicht laden für ewig. Guten Tag, Herr, Herrin. Wir sind Gäste von Herrin Ingrid Wegelboots. Die Einladung bitte. Alles in Ordnung. Ihr findet die Herren Wegelbud im Hof des Anwesens. Sucht nach einer Papageienmaske. Eins noch. Lasst bitte eure Schwerter hier. Das muss wohl ein Irrtum sein. Du weißt, warum wir hier sind, oder? Natürlich. Aber ich habe den Auftrag, dafür zu sorgen, dass die Gäste das Anwesen unbewaffnet betreten. Verdammt. Ich wünsche einen angenehmen Abend. Es ist schön hier. Ich bin ewig nicht aus der Stadt rausgekommen. Na, na, nun wein doch nicht. Er ist doch nicht der einzige Mann auf der Welt. Aber er ist Schon ein genau. Baronett. Wo finde ich einen anderen Baronett? Oh. Ah, das ist wirklich schön hier. Hä? Hallo Vivian. Nun tu nicht so, als ob du mich nicht kennst. Jemand ist schon besoffen. Gut. Ist das eine Art, einen alten Kumpel zu behandeln? Ihn einfach zu ignorieren? Da liegt ein Irrtum vor. Wir kennen uns nicht. Sei nicht albern, Vivian. Ich würde deine Mähne überall erkennen. Jetzt spielst du wohl die feine Dame. Aber bevor Baron Edward, wie auch immer, dich aus der Gosse gezogen hat, warst du eine gewöhnliche. Schluss jetzt. Die Dame sagt, sie kennt dich nicht. Wer ist das denn? Dein neuer? Älter als der vorige scheint mir. Ein hinfälliger, bemooster Sack. Je weniger sie können, desto mehr lassen sie wohl springen. Komm, Schlägerei, wenn wir nicht anfangen. Gehen wir, Triss. Ich will keine Szene. Vivian! Hey! Du hast mir viel besser gefallen, als du in den Kutschen vor der Passiflora gearbeitet hast. Komm zurück, du Feigling! Was für ein Ich bin noch Trottel. nicht fertig mit dir! Mein Mann ist Aufseher von Beruf. Ich bin ein Okay, das heißt was? Kann nicht. Mann, ist der aber blau. Alle schon besoffen, was läuft? Intoleranz und Aberglaube waren immer das Terrain. Moritz, was machst du denn hier? Die kleine Marigold, na sowas. Und ich dachte, das hier wäre eine Veranstaltung mit Klasse. Ja, du hast mir auch gefehlt. Aber können wir das jetzt lassen? Kommst du aus Novigrad raus? Du kannst dich uns anschließen, wenn du willst. Mich euch anschließen? Und wer wäre das wohl? Unter anderem deine Freunde. Sobald alle versammelt sind, führe ich euch. Du führst? Vergib mir, Marigold, aber da kann ich mich ja gleich von einer lahmen Ente führen lassen. Mach's gut. Wer war das? Er ist ein alter Freund, Moritz Diefenthiel. Ich erzähle dir die Geschichte ein andermal. Okay, wenn das so ist. Oh, sehen wir uns um. Frag mich, wenn da eine kleine Sidequest wahrnehmen. Radovid ist kein bisschen besser als Emir. Er könnte sogar schlimmer sein. In Wahrheit sind wir... Ah, ein weiterer Herausforderer. Herr Devanon hat seinen Platz am Tisch gerade erst freigegeben. Unwahrscheinlich, dass er zurückkehrt. Was ist ihm denn passiert? Ein paar gute Männer haben ihn beiseite genommen, damit er sich nicht wehtut. Also spielen wir? Zunächst sollst du gegen Markgraf Wladimir Dekret antreten. Der kann sich das Verlieren leisten, also dürfte er alles oder nichts spielen. Ah, nein, Mann, ich bin nicht gewöhnt spielen. Fuck it. Wir können anfangen. Versuchen wir doch. Versuchen wir doch. Genau. Ist unser Deck gerade im Satz. Ah, das ist der neue. Haben wir da etwas Nützliches? Nope, also, weißt du was? Ach, weiter. Komm. Jo, was haben wir da? Nein, nehmen wir das kurz weiter. Und ja, das da. So Unterstützungstruppen. Gut. Oh. Komm, was liegst du? Oh, stärkt seine Infanterie. Vorne haben wir etwas. Ah, shit. Oh. Das ist dann gar nicht. Was passiert? Ich bin am Zug. Jo, was wollen wir machen? Ah, gut, hast gepasst. Du bist am Zug. Das tue ich noch führen. Okay, komm. Dann passen wir an. Jawohl! Die erste Stunde geht an uns. Ah, jetzt muss ich noch ein paar Infanteriesoldaten vorlegen. Ich frage mich, ob ich auf die nächste Runde warten sollte. Jetzt einfach nicht zu viel verschwenden da. Ja, natürlich gewinnt er einfach so. What the fuck? Jetzt Fernkrafteinheiten. Ja, genau, das brauche ich. Ja, komm. Right, jetzt muss ich ein bisschen das Ding machen. He? Aha, aha. Oh, das war eben Ding, gell? Scheiße, warte, weißt du was? Komm zurück! Abbrechen, so. Ich muss ein paar Infanterie vorlegen. Shit. Okay, komm. Scheinbar, wenn ich die Also Vorderreihe nicht blockierst mit etwas, kann dein Gegner gewinnen, anscheinend. Was? Was hat er so krasse Karten? Shit, ich verliere, glaub. Ey, der hat nur eine gute Karte. Ja, sicher. Ja, sicher. Ja, das kann ich sonst anders machen. Ja. Ja, ich hab fast gar keine andere Wahl. Ja, leck mich doch! Der hat einfach Ding! Was macht er? Ja, komm, anwenden. Was hat mir das gebracht? The fuck? Ja, ich hab eh keine Chance mehr. Leck mich doch. Ja, komm, machen wir's. Grad unmöglich. Oh mein Gott! Ja, ja. Ja, ich und Gwent, es geht nicht gut. Nun, jetzt musst du's zurückgewinnen. Zunächst sollst du gegen Markgraf Wladimir Dekret antreten. Der kann sich das Verlieren leisten, also dürfte er alles oder nichts spielen. Ich weiß was, Kollege, nein. Mir ist nicht danach. Dir ist nicht nach Gewinnen? Oh, Entschuldigung. Nein, mir ist nicht danach. Gregor, hast du Derkopf gesehen? Vor ein paar Augenblicken? Oh, Verzeihung. Ich dachte, du wärst mein Freund. Der trägt auch so eine Maske. Voll. General Voorhees? Geralt von Riva. Dann lag ich doch nicht ganz falsch. Wie immer ein Vergnügen. Das ist... eine schöne und geheimnisvolle Dame. Sparen wir uns die Formalitäten für später, wenn alle die Masken abnehmen. Das macht doch mehr Spaß, meint ihr nicht? Natürlich, mein Herr. Und jetzt müsst ihr mich entschuldigen. Ich muss rasch Derkopf suchen. Euch einen schönen Abend. So, ja. Ja, komm. Mehr rumtrödeln, wenn wir nicht. Wenn wir noch zu Ingrid. Was für ein schlechter! Bin schon wieder zu spät. Entschuldigt mich kurz. Du bist... Ja, ich bin es. Die Forellenkundin. Oh ja, natürlich. Entschuldige die Vorsicht, aber können wir irgendwo allein sprechen? Vielen Dank für deine Hilfsbereitschaft. Mein Hausdiener hat schon angekündigt, dass du einen Freund mitbringst. Ich möchte, dass so wenige wie möglich von Alberts Flucht erfahren, aber wenn du diesem Mann traust... Wie keinem sonst. Gab es in letzter Zeit Zeichen von den Jägern? Nicht seit sie meinen Diener auf dem Markt angegriffen haben. Aber ich habe einen von der Tempelwache bestochen. Er sagte, dass bei der Wache immer häufiger von Albert die Rede sei. Wie hat die Tempelwache denn überhaupt von seinen Interessen erfahren? Ach, ich kann leider nicht ausschließen, dass Albert selbst die Quelle war. Vielleicht hat er mit einem Experiment geprahlt. Er ist zu sorglos. Wie sein Vater. Der war auch gutherzig, aber ein Trottel. Eine Krabspinne hat ihn verschlungen, falls ihr davon gehört habt. Ja, er muss weit rumgekommen sein. Nicht doch, er wollte sie züchten. Vielleicht sollte ich froh sein, dass Albert sich Alchemie ausgesucht hat. Bis vor kurzem war das noch vergleichsweise sicher. Ja, holen wir ihn. Holen wir Albert. Wo ist er? Er unterhält die Gäste. Auf meinen Empfängen ist er stets überaus präsent. Ich wollte keinen Verdacht erregen. Wann können wir ihn wegbringen? Wenn die Gäste so viel getrunken haben, dass sie nur noch die Tabletts mit den Kelchen wahrnehmen. Keine Bange, das geht schnell. Ja. Woran erkennen wir ihn? Er trägt eine Panthermaske. Er weiß, dass ihr kommt. Ironischerweise scheint er recht aufgeregt. Ich fürchte, ihm ist nicht klar, in welcher Gefahr er schwebt. Ich sagte ja, besonders helle ist er nicht. Keine Sorge deswegen. Damit passt er zu diversen Magiern. Geralt. Wir gehen ihn suchen. Ich warte auf eure Nachricht. Geralt. Geralt der Magier. Ja. Lass uns Albert suchen. Gut. Oh, ich kann da vorne verspringen. Kommt sie nach? Ah, sie muss jetzt rumlaufen. Ah, siehst du den? Du meine Güte, was für ein Monster. Ich werde Ich habe ihm heimgeleuchtet. Schon wieder du, rivischer Rumtreiber? Genau Hey. in die Eier. Dein Wacker, wacker, mein Bester. Ich bin ja nicht irgendein seniler alter Greis. Wir sind schon da, Ich bin hä? ein Graf, verdammt. Also, hab ich ihm gesagt. Was für ein Monster. Ja, was das muss ich machen? Panzermaske. Ich hab ihm Arbeit zu finden, weißt du? Oh Mit dem ja. ewigen Feuer und Und ihm eins gegeben. Bei klaren Tagen kann man die Banner Nilfgaards von den Stadtmauern aus sehen. Da hat's keine mit Panzermaske. Ich bin ja nicht irgendein seniler alter Greis. Ich bin ein Graf. Verdammt. Also, Und dann ein kolossaler Knall. Oh, du Schön das. Ja? Hübsche Maske. Albert Wegelbud? Nein. Ich bin ein schwarzer Panther. Oh, aber Graf. Deine Mutter schickt uns, Herr Panther. Oh, ihr seid also. Okay, das ist ein bisschen schnell gegangen. Ja. Wann können wir das Anwesen verlassen? Ja, Maman sagt, am besten warten wir, bis alle betrunken sind. Außerdem gibt es später Feuerwerk. Das ist eine prima Ablenkung. Wenn es anfängt, schleiche ich mich weg in den Garten. Wir treffen uns dann im Heckenlabyrinth. Wir warten da auf dich. Sehr schön, aber probiert vorher noch den Fiorano Rosé. Unbedingt. Hoffentlich hat Albert nicht vergessen, wozu das alles gut ist. Willst du draußen warten? Ich habe einen hübschen Platz im Garten gesehen. Okay, komm, warten wir dann von der Bank. Tschüss. Bin schon wieder zu spät zum Abendessen. Zeiten des Kriegs und der Not sind unerlässlich. So reinigt und regeneriert. Intoleranz und Aberglaube waren immer das Terrain der Idioten. Oh, Mann, ist der aber blau. Wollen wir uns nicht kurz setzen? Ja, komm. Endlich keine Maske mehr. Wenigstens für einen Moment. Tolle Aussicht von hier. Und Wein gibt's auch. Ist das lange her, dass ich zuletzt auf einem Ball oder bei einem Fest war. Was für eine angenehme Abwechslung von der Novigrader Kanalisation. Dann kann ich die Frage jetzt wohl stellen. Ja? Was ist mit dem Magier, den wir vorhin getroffen haben? Ach, Moritz, was willst du wissen? Ich hatte den Eindruck, dass er dich nicht besonders mochte. Ich glaube eher, er würde mich lieber als seinen Schützling sehen und nicht als seine Anführerin. Ja, aber du bist diejenige, die Magier aus Novigrad rausschleust. Manchmal frage ich mich, wie ich die eigentlich alle zusammengebracht habe. Oh, langsam. Charismatisch oder charmant? Das war dein persönlicher Charme. Vorsicht, das klang wie ein Kompliment. Das sollte es auch. Oh, versuchst du etwa? Da kommt wer. Ist das Albert? Nein, ein verirrter Gast. Psst. Sucht sicher seine Geliebte. Triss, ist ein bisschen Pizza. Märchen über den Frosch und die Lerche. Inchu, Inchu, Berg, Brogger. Stück für Stück, kleiner Frosch. Psst, gehen wir. Hoffentlich werden die anderen Gäste nicht so schnell betrunken wie ich. Je eher wir hier wegkommen, desto besser. Du bist ja von der Mission da. Ich will mir erst ihr berühmtes Heckenlabyrinth ansehen. Angeblich sind die Statuen dort komplett. Ganz und gar. Ganz und gar was? Nackt. Los, Geralt! Triss, warte. Geralt, kommst du? Goddammit, Triss, was hast du zwei Becher Bier gesoffen? Schon besoffen, ey, the fuck. Geralt, kommst du? Wir gehen gleich zurück. Aber noch hat niemand bemerkt, dass wir weg sind. Oh. Vorsicht. Was? Nein! Herrin Marigold, endlich! Wie schade, dass wir uns unter so unangemessenen Umständen treffen müssen. Das kannst du laut sagen. Aber ich bin sicher, das werden wir noch gut machen. Ich muss dir unbedingt meine alchemistischen Rezepte zeigen. Ist dir jemand gefolgt? Ich glaube nicht. Tausch trotzdem zur Sicherheit die Masken. Wir gehen zuerst. Geralt kommt direkt hinterher. In den Ställen warten gesattelte Pferde. Gut, wir treffen uns dort. Das war knapp gewesen. Ich hätte fast hätte ich gedrückt. Das hätte Triss sollen küssen. Ja, Albert, du wolltest mir dein Labor zeigen. Albert, da bist du ja, mein Lieber. Hier bist du. Also wegen dieser Privatvorstellung. Unter anderen Umständen bekämst du das volle Programm. Oh, tut mir leid, ich... Shit. Albert Wegelboot? Geh bitte beiseite, Fräulein. Bei uns zählt Adel nicht, junger Graf. Mach keine Zicken, sonst setzt's was. Ich glaube kaum. Na los! Los, gib's ihm! Ey, wer läuft? Jetzt bist du dran. Fickt euch, komm mit. Schlag ihn von links! Zähne sollst du spucken! Ja, weißt du, das Axi hat mir gefallen. So, kurzer Prozess. Was? Es läuft! So. Okay, jetzt wollen wir zu der Stelle gehen. Oh, was hat Schatz drin? Was? Raus. Ah, Fahrt bringt die mich raus. Man weiß, was jetzt oder? Okay. Hey. Verarsch mich nicht, Fahrt. So. Ah, okay. Ja, genau, okay. Jawohl. Wir haben es rausgeschafft. Jetzt gehen wir zu der Stelle. Oh, schönes Feuerwerk. Ja. Ich habe mir schon Sorgen gemacht. Es hat Ärger gegeben. Jäger? Kommen Sie her? Nein, wir haben noch Zeit. Aber schick bitte jemanden in den Garten. Da muss Ordnung geschaffen werden. Ich kümmere mich darum. Und ihr beeilt euch. Alles bereit? Ja, deine Schwerter habe ich schon von der Wache zurück. Und Ingrid hat mir das Geld gegeben. Es ist mehr als erwartet. Viel mehr, um ehrlich zu sein. Ist doch gut. Wunderbar. Wohin verschwinden wir denn jetzt? Du? Nirgendwohin. Was am Brunnen passiert ist. Tut mir leid, das war verantwortungslos. Und der Wein war es auch. Zu stark. Entschuldige dich nicht. Es war nichts. Nein, nichts. Triss, hör auf mich verführen zu suchen. Wir müssen los. Ich weiß. Sei vorsichtig. Mein Herz gehört Jennifer. So, haben wir die Quest auch geschafft, ohne im Beziehungsleben von Geralt Chaos zu verursachen. Und ja, die Quest haben wir fertig gemacht und wir sind weit über 20 Minuten. Was heißt das? Es heißt, die Episode ist fertig. Darum sage ich bis bald und auf Wiedersehen.